Schweizer Autokennzeichen. Egal, ob ich beim Autofahren bin, egal, ob ich irgendwie am Rumlaufen bin, ich schaue auf Kennzeichen. Ich bin ehrlich, es ist schon irgendwoher ein Flex, eine geile Nummer zu haben. Zweimal, als ich an diesen Verkehrsämtern war, habe ich einfach nur darauf gehofft, dass ich eine geile Nummer bekomme. Ich kann mir erwarten, ey, wenigstens, vielleicht gibt er mir eine 10.000er Nummer, oder? Vor allem im Aargau, wo ich mein allererstes Auto eingelöst habe, vergiss den Fisch, dass du dort irgendwo eine geile Nummer bekommst. Genauso irgendwo in Zürich oder so, oder in der grössten Stadt, Zug, St. Gallen, wo auch immer. Vergiss den Fisch, dass du irgendeine geile Nummer bekommst. Entweder musst du sie gerbt bekommen, irgendwie mit einem überteuerten Preis bekommen. Ich habe irgendwie gehört, dass man jetzt dann bald personalisierte Kennzeichen machen kann. Stimmt das? Schreibt mal in den Kommentaren, ob ihr eure Nummer geil findet und was ist die geilste gewesen, die ihr jemals gesehen habt. Oh, und würdet ihr so viel zahlen für so ein Kennzeichen? Ich meine, ich bin ja ganz ehrlich, ich bin jetzt ins Glarnerland gezogen und da hat es nicht so viele Nummern. Und ich habe tatsächlich eine geile bekommen, aber es ist irgendwie kein, ja, was soll ich sagen? Es ist kein Flex. Ich meine, meine Nummer ist eine 5er Nummer und sie endet mit 1, 2, 3, 4. Ist es geil? Ja, irgendwann ist es geil, aber in Zürich oder Aargau, das wären ein paar Franken mehr, weißt du, was ich meine? Die geilste Nummer, die ich aber jemals gesehen habe auf einem Auto, ist auf einem Porsche 911, 911. Alter, ist das geil. Und das noch eine Zürich-Nummer, also ich will gar nicht wissen, was der alles ausgibt. Wenn man sich so einen Porsche kaufen kann, dann, ja gut.